Ein Mann möcht Pelzverkäufer werden. Er bewirbt sich. Ja, der Kirschner sagt, ist in Ordnung, musst bloß die Pelze kennen. Verbindt er ihm die Augen, halt er ihm verschiedene hin, sagt er, also drei musst blind erkennen. Mann fangt an, also das, das ist ein Hasenfell, das ist nicht viel wert, das gibt's für 20 Euro. Kirschner sagt, stimmt, passt. Der nächste, also das, das ist ein Nerz, oh, der ist viel wert, der ist 200 Euro wert. Ja, sagt der Kirschner, passt, wunderbar. Wieder einer, das, das ist ein Fuchs, ah, der ist so um die 100 Euro wert, sagt der Kirschner, passt, wunderbar, bist eingestellt. Der Mann freut sich, auf die Nacht trinkt er noch mit seinen Freunden und seiner Frau. Und dann gehen sie ins Bett und wie er in der Früh aufwacht, hat er ein blaues Auge. Sagt er zu seiner Frau am Frühstückstisch: „Sag mal, was war denn da gestern los? Wir haben doch noch gefeiert und so weiter, ich versteh's gar nicht.“ Die redt nicht mit ihm, sagt er: „Was ist denn heut Nacht gewesen? Wir haben doch gestern so schön gefeiert.“ Sagt sie: „Ja, du bist der Allerschönste, du hast heut Nacht zu mir übergelangt und hast gesagt, alter Ratz, 5 Euro.“